Hallo, Ruedi. Wir zwei möchten dir auch noch ganz herzlich zum Geburtstag gratulieren. Aha. Und ich möchte noch ein Lied singen. Was? Du willst schon ein Lied singen? Aha. Was willst du denn für ein Lied singen? Ja, was man halt so singt an einem Geburtstag hat. Aha. Du meinst Happy Birthday? Aha. Dichst du clever. Ja, aber hör jetzt los. Ich finde das nicht ganz so eine gute Idee. Wieso nicht? Ich hätte eben schon mal gehört singen. Hm? Also da komm ich jetzt nicht draus. Ja, mach nichts. Nein, weisst du, der Rudi sagt ja immer einfach Vollgas voraus. Okay, also gut. Ja, dann geh mal Vollgas voraus. Aha. Also, Rudi, nur ganz allein für dich. Happy Thursday to you. Happy Thursday to you. Happy Thursday to you. Happy Thursday to you. pior Friday zum Geburtstag null ist dicht. und noch jedes ganzes toll sich macht's gut und dies ist alles neu